Nachdem Allah, der Erhabene, die Ereignisse der Schlacht von Uhud kommentiert hat, die zu einem Verlust an Arbeitskräften und finanziellen Verlusten für die Muslime geführt hat, warnt er die muslimische Gemeinschaft davor, sich mit Wucher auseinanderzusetzen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 130. Ihr Gläubigen verbraucht nicht Wucher doppelt und vervielfacht, sondern fürchtet Allah, auf dass ihr Erfolg haben möge. Wenn Allah, der Erhabene, die Gläubigen im heiligen Koran aufruft, ist sein Ruf oft mit der Erfüllung ihres mündlichen Glaubensbekenntnisses verbunden. Denn ein mündliches Glaubensbekenntnis ohne Taten hat im Islam wenig Wert. Taten sind der Beweis, den man erbringen muss, um in beiden Welten Belohnung und Gnade zu erlangen. So wie ein Obstbaum nur dann nützlich ist, wenn er Früchte trägt, so ist auch der Glaube nur dann nützlich, wenn er gute Taten hervorbringt. In diesem Fall warnt Allah, der Erhabene, Muslime vor Wucher, da dieser nur finanzielle Instabilität für eine Gesellschaft mit sich bringt. Finanzielle Zinsen bezeichnen den Betrag, den ein Kreditgeber von einem Kreditnehmer zu einem festen Zinssatz erhält. Zur Zeit der Offenbarung des heiligen Korans waren viele Formen von Zinsgeschäften üblich. Eine davon bestand darin, dass der Verkäufer einen Artikel verkaufte und eine Zahlungsfrist festlegte. Er beauftragte den Käufer, die Frist zu verlängern, den Preis jedoch zu erhöhen, falls dieser nicht innerhalb der Frist zahlte. Eine andere Möglichkeit bestand darin, dass jemand einem anderen Geldbetrag lieh und vom Kreditnehmer die Rückzahlung eines bestimmten Betrags über den geliehenen Betrag hinaus innerhalb einer bestimmten Frist beauftragte. Eine dritte Form von Zinsgeschäften bestand darin, dass Kreditnehmer und Verkäufer vereinbarten, dass ersterer den Kredit innerhalb einer bestimmten Frist zu einem festen Zinssatz zurückzahlte. Sollte dies nicht innerhalb der Frist geschehen, verlängerte der Kreditgeber die Frist, erhöhte aber gleichzeitig den Zinssatz. Auf solche Transaktionen beziehen sich die hier genannten Bestimmungen. Wer so glaubt, verkennt den Unterschied zwischen dem Gewinn aus legalen Investitionen und finanziellen Zinsen. Diese Verwechslung führt dazu, dass manche argumentieren, wenn der Gewinn aus einer Unternehmensinvestition legal ist, warum sollte dann der Gewinn aus einem Kredit illegal sein? Sie argumentieren, man investiere sein Vermögen nicht, sondern verleihe es jemandem, der damit Gewinn mache. Warum sollte der Kreditnehmer dem Kreditgeber unter solchen Umständen nicht einen Teil des Gewinns auszahlen? Sie verkennen, dass kein Geschäftsvorhaben risikofrei ist. Kein Vorhaben bietet eine absolute Gewinngarantie. Daher ist es ungerecht, dass nur der Geldgeber Anspruch auf einen festen Gewinn unter allen Umständen hat und vor jeglichem Verlust geschützt ist. Es ist ungerecht, dass denen, die ihr Vermögen einsetzen, kein fester Gewinn garantiert ist, während denen, die ihr Vermögen verleihen, ein fester Gewinn garantiert ist. Bei einer normalen, rechtmäßigen Transaktion zieht ein Käufer einen Nutzen aus einem Artikel, den er von einem Verkäufer kauft. Der Verkäufer erhält eine Entschädigung für den Aufwand und die Zeit, die er in die Herstellung des Artikels investiert hat. Bei zinsbezogenen Transaktionen hingegen erfolgt der Austausch von Vorteilen nicht auf faire Weise. Der Zinsempfänger erhält einen festen Betrag als Gegenleistung für das gewährte Darlehen und sichert so seinen Gewinn. Die andere Partei kann das geliehene Geld zwar verwenden, erzielt damit aber nicht immer einen Gewinn. Wenn eine solche Person das geliehene Geld für einen bestimmten Zweck ausgibt, entsteht kein Gewinn. Selbst bei einer Investition des Geldes besteht die Möglichkeit, sowohl einen Gewinn als auch einen Verlust zu erzielen. Eine zinsbezogene Transaktion verursacht daher entweder auf der einen Seite einen Verlust und auf der anderen einen Gewinn oder auf der einen Seite einen gesicherten und festen Gewinn und auf der anderen einen unsicheren Gewinn. Rechtmäßiger Handel ist daher nicht mit finanziellen Zinsen gleichzusetzen. Darüber hinaus erschwert die Zinslast den Kreditnehmern die Rückzahlung enorm. Sie müssen möglicherweise sogar Geld von einer anderen Quelle aufnehmen, um den ursprünglichen Kredit und die Zinsen zu tilgen. Aufgrund der Zinswirkung bleibt der ausstehende Betrag oft auch nach der Kreditrückzahlung bestehen. Dieser finanzielle Druck kann dazu führen, dass Menschen nicht mehr für sich und ihre Familien die notwendigen Lebensgrundlagen finanzieren können. Dieser Stress kann zu zahlreichen körperlichen und psychischen Problemen führen. Letztlich werden in einem solchen System nur die Reichen reicher, während die Armen ärmer werden.
Auch wenn der Umgang mit finanziellen Interessen äußerlich den Anschein erweckt, als würde eine Person Reichtum erlangen, führt er in Wirklichkeit nur zu einem Gesamtverlust. Dieser Verlust kann viele Formen annehmen. Beispielsweise kann er dazu führen, dass Sie gute und rechtmäßige Geschäftsbeziehungen verlieren, die Sie hätten eingehen können, wenn Sie auf finanzielle Interessen verzichtet hätten. Allah, der Erhabene, kann Sie dazu verleiten, Ihren Reichtum auf eine Weise zu verwenden, die Ihnen nicht gefällt. Beispielsweise können Sie an körperlichen Beschwerden leiden, die Sie dazu veranlassen, Ihren kostbaren, unrechtmäßigen Reichtum auszugeben und ihn so nicht für Ihre Zwecke zu nutzen. Der Gesamtverlust hat auch einen spirituellen Aspekt. Je mehr Sie sich mit finanziellen Interessen beschäftigen, desto größer wird Ihre Gier. Ihre Gier nach weltlichen Dingen wird nie befriedigt, was Sie per Definition arm macht, selbst wenn Sie viel besitzen. Diese Menschen werden den ganzen Tag von einem weltlichen Problem zum nächsten eilen, ohne Zufriedenheit zu erlangen, da sie die Gnade verloren haben, die mit rechtmäßigen Geschäften und Reichtum einhergeht. Dies kann sie sogar dazu drängen, durch finanzielle Interessen und andere Mittel noch mehr unrechtmäßigen Reichtum anzuhäufen. Der Verlust im Jenseits ist offensichtlicher. Sie werden am Tag des jüngsten Gerichts mit leeren Händen dastehen, da Allah, der Erhabene, keine gute Tat anerkennt, die auf Unrecht beruht, wie etwa das Spenden von unrechtmäßigem Vermögen. Man muss kein Gelehrter sein, um zu wissen, wo diese Person am Tag des jüngsten Gerichts landen wird. Es besteht ein großer Unterschied zwischen legalen Geschäftstransaktionen und zinsbezogenen Transaktionen. Erstere spielen eine positive Rolle in der Gesellschaft, während letztere zu ihrem Niedergang führen. Zinsen führen naturgemäß zu Gier, Egoismus, Apathie und Grausamkeit gegenüber anderen. Sie führen zur Verehrung des Reichtums und zerstören Mitgefühl und Einheit mit anderen. So können sie die Gesellschaft sowohl aus wirtschaftlicher als auch aus moralischer Sicht ruinieren. Wohltätigkeit hingegen ist das Ergebnis von Großzügigkeit und Mitgefühl. Durch gegenseitige Zusammenarbeit und Wohlwollen entwickelt sich die Gesellschaft positiv, was wiederum allen zugutekommt. Es ist offensichtlich, dass eine Gesellschaft, in der die Menschen im Umgang miteinander egoistisch sind und die Interessen der Reichen denen der einfachen Leute direkt entgegenstehen, nicht auf stabilen Grundlagen ruht. In einer solchen Gesellschaft wachsen statt Liebe und Mitgefühl zwangsläufig gegenseitige Bosheit und Bitterkeit. Zusammenfassend lässt sich sagen, wenn die Menschen ihre eigenen Bedürfnisse und die ihrer Angehörigen befriedigen und ihren Überschuss für wohltätige Zwecke ausgeben oder sich an gegenseitig legalen Geschäftsvorhaben beteiligen, werden sich Handel, Industrie und Landwirtschaft in einer solchen Gesellschaft verbessern. Der Lebensstandard steigt und die Produktion wird deutlich höher sein als in Gesellschaften, in denen die Wirtschaftstätigkeit durch finanzielle Interessen eingeschränkt wird. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 130. Ihr Gläubigen verbraucht nicht Wucher doppelt und vervielfacht. Das arabische Wort für konsumieren bedeutet wörtlich essen. Dies warnt davor, dass der Umgang mit unerlaubten Mitteln zur Vermögensbildung, wie etwa finanziellen Zinsen, nur zu einer gierigen und egoistischen Mentalität führt, bei der es nur um den eigenen Reichtum geht, ungeachtet der negativen Auswirkungen auf sich selbst und andere. Diese Menschen konsumieren finanzielle Zinsen, genau wie ein gieriger Mensch Essen zu sich nimmt, wenn er extrem hungrig ist. Sie sind so besessen davon, mit allen Mitteln mehr Reichtum zu erlangen, dass sie nach normalen Maßstäben verrückt erscheinen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 275. Wer Zinsen verbraucht, kann nicht anders stehen als jemand, der von Satan in den Wahnsinn getrieben wird. Muslime, die diese Mentalität annehmen, zerstören unweigerlich ihren Glauben, da sie Dinge tun, die ihm widersprechen. Tatsächlich warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2376, dass übermäßige Liebe und das Verlangen nach Reichtum und Führung den Glauben eines Muslims stärker schädigen als die Zerstörung durch zwei hungrige Wölfe, die auf eine Schafherde losgelassen werden. Es ist wichtig zu verstehen, dass diese irrsinnige Haltung selbst bei großem Reichtum den Seelenfrieden verhindert. Denn ihre Haltung führt dazu, dass sie die ihnen gewährten Segnungen missbrauchen,
wodurch sie weder geistig noch körperlich ausgeglichen werden und unweigerlich alles und jeden in ihrem Leben vernachlässigen. Der ständige Gedanke an mehr Reichtum und die ständige Angst, den bereits erworbenen Reichtum zu verlieren, verstärken Stress, Angst und Probleme in beiden Welten. Extrem lange Arbeitszeiten sowie Schlaf- und Ruhemangel verschlimmern die Situation nur noch. Unabhängig von Reichtum und anderen weltlichen Gütern werden sie niemals inneren Frieden finden. Dies wird deutlich, wenn man Menschen beobachtet, die eine intensive Gier nach Reichtum entwickelt haben. Daher muss ein Muslim zum Wohle seiner geistigen und körperlichen Gesundheit alle Formen unrechtmäßigen Reichtums wie z.B. finanzielle Interessen meiden. Darüber hinaus ist es wichtig zu beachten, dass, genau wie die Absicht eines Menschen, die innere Grundlage des Islam bildet, das Verdienen und Nutzen rechtmäßiger Dinge die äußere Grundlage des Islam bildet. Ist die Grundlage eines Menschen korrupt, dann ist alles, was er tut, korrupt und wird von Allah, dem Erhabenen, abgelehnt, wie zum Beispiel Almosen zu spenden. Die Grundlage des eigenen Glaubens zu korrumpieren ist weitaus schlimmer als Sünden zu begehen, die andere Teile des Glaubens beeinträchtigen und muss daher um jeden Preis vermieden werden. Allah, der Erhabene, stellt dann eine Verbindung zwischen dem Begehen von Sünden durch einen Muslim und dessen Bestrafung im Jenseits her. Darüber hinaus verbindet er das Begehen schwerer Sünden wie Wucher mit dem Tod als Ungläubiger. Kapitel 3, Eli Imran, Verse 130 bis 131. Ihr Gläubigen, nehmt keinen doppelten und vervielfachten Zins, sondern fürchtet Allah, auf dass ihr Erfolg habt. Und fürchtet das Feuer, das für die Ungläubigen bereitet ist. Dieser Vers schließt Wunschdenken aus, das darin besteht, Allah dem Erhabenen weiterhin zu missachten und gleichzeitig seine Gnade und Vergebung in beiden Welten zu erwarten. Wahre Hoffnung hingegen besteht darin, sich um den Gehorsam gegenüber Allah dem Erhabenen zu bemühen, die empfangenen Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig zu nutzen, das eigene Verhalten zu ändern und dann auf die Gnade und Vergebung Allahs des Erhabenen in beiden Welten zu hoffen. Dieser Unterschied wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2459, erörtert. Man muss diesen Unterschied also anerkennen und sicherstellen, dass man wirklich auf die Gnade und Vergebung Allahs des Erhabenen hofft und Wunschdenken vermeidet, da es im Islam wertlos ist. Darüber hinaus warnt dieser Vers Muslime, dass sie diese Welt ohne ihren Glauben verlassen könnten, wenn sie Allah dem Erhabenen weiterhin ungehorsam bleiben. Denn ein mündliches Glaubensbekenntnis hat nur dann einen Wert, wenn man es durch praktischen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, in die Tat umsetzt. Es ist wichtig zu verstehen, dass Glaube wie eine Pflanze ist, die durch Gehorsam genährt werden muss, um zu gedeihen und zu überleben. So wie eine Pflanze, die keine Nahrung wie Sonnenlicht erhält, stirbt, so kann auch der Glaube eines Menschen sterben, der ihn nicht durch Gehorsam nährt. Dies ist der größte Verlust. Man muss dies daher vermeiden, indem man die Folgen seiner Sünden fürchtet. Kapitel 3, Eli Imran, Vers 131. Und fürchtet das Feuer, das für die Ungläubigen bereitet ist. Grundsätzlich keine andere Wahl, als sich an seine Regeln zu halten. So wie ein Mensch in Schwierigkeiten gerät, wenn er sich nicht an die Regeln der Regierung eines Landes hält, so gerät er in beiden Welten in Schwierigkeiten, wenn er sich nicht an die Regeln des Herrschers des Universums hält. Man kann ein Land verlassen, wenn man mit dessen Regeln nicht zufrieden ist, aber man kann nicht an einen Ort fliehen, an dem die Regeln und die Gerichtsbarkeit Allahs des Erhabenen nicht gelten. Man kann zwar die Regeln seiner Gesellschaft ändern, aber niemals die Regeln Allahs des Erhabenen. Ebenso wie ein Hausbesitzer die Regeln des Hauses bestimmt, selbst wenn andere diese Regeln ablehnen, gehört das Universum Allah, dem Erhabenen, und daher bestimmt er allein die Regeln dieses Universums, ob die Menschen diese Regeln mögen oder nicht. Daher muss man sich um seiner selbst willen an diese Regeln halten. Wer diese Tatsache versteht, wird die Gebote Allahs des Erhabenen befolgen und danach streben, ihm zu gehorchen, indem er die ihm gewährten Segnungen auf eine Weise nutzt, die ihm gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Man kann entweder danach streben, die Weisheit hinter den Geboten und Verboten Allahs des Erhabenen zu verstehen,
um zu verstehen, wie sie einem selbst und der Gesellschaft nützen und wie sie in beiden Welten zu innerem und körperlichem Frieden führen, oder man kann seinen eigenen Begierden nachgeben und die Lehren des Islam ablehnen. Wer sich jedoch nicht an die islamischen Regeln hält, sollte sich darauf vorbereiten, die Konsequenzen seiner Entscheidung in beiden Welten zu tragen, und keine Einwände, Proteste oder Beschwerden werden ihn retten. Kapitel 18 Al-Kahf, Vers 29. Und spricht, die Wahrheit ist von eurem Herrn. Wer also will, der glaube, und wer will, der sei ungläubig. Wahrlich, wir haben für die Frevler ein Feuer bereitet, das sie umgibt. Und wenn sie um Hilfe rufen, wird ihnen mit Wasser geholfen, das wie trübes Öl aussieht und ihr Gesicht verbrennt. Schlecht ist das Getränk und schlimm ist der Ruheort. Man muss daher den Missbrauch der gewährten Segnungen vermeiden, da dies in beiden Welten zu Strafe führt. In dieser Welt werden die weltlichen Dinge, die man durch Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, erlangt, zu einer Quelle von Stress, Ärger und Schwierigkeiten für den Menschen, selbst wenn er weltlichen Luxus besitzt, da er sich der Macht und Kontrolle Allahs, des Erhabenen, nicht entziehen kann. Kapitel 53 An-Naim, Vers 43. Und dass er es ist, der einen zum Lachen und Weinen bringt. Wer die ihm gewährten Segnungen missbraucht, gerät geistig und körperlich aus dem Gleichgewicht und verliert alles und jeden in seinem Leben. Dies verstärkt seinen Stress und seine Probleme in beiden Welten. Da dieses Verhalten ihn zudem daran hindert, sich angemessen auf seine Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts vorzubereiten, wird die Strafe, die ihn im Jenseits erwartet, deutlicher und weitaus schlimmer sein als die Strafe dieser Welt. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 131. Und fürchtet das Feuer, das für die Ungläubigen bereitet ist. Man muss diese Haltung daher vermeiden, indem man sich um den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, bemüht. Dies beinhaltet, die Segnungen, die einem gewährt wurden, richtig zu nutzen, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Dieses Verhalten führt zu Seelenfrieden in beiden Welten. Daher muss man die islamischen Lehren um seines eigenen Wohls willen annehmen und danach handeln, auch wenn sie den eigenen Wünschen widersprechen. Man muss sich wie ein weiser Patient verhalten, der den medizinischen Rat seines Arztes annimmt und befolgt, im Wissen, dass er das Beste für einen ist, auch wenn ihm bittere Medikamente und ein strenger Diätplan verschrieben werden. So wie dieser weise Patient eine gute geistige und körperliche Gesundheit erlangt, so wird es auch demjenigen gelingen, der die islamischen Lehren annimmt und danach handelt. Denn der Einzige, der das nötige Wissen besitzt, um sicherzustellen, dass ein Mensch einen geistigen und körperlichen Ausgleich erreicht und alles und jeden in seinem Leben richtig einordnet, ist Allah, der Erhabene. Das Wissen der Gesellschaft über den psychischen und physischen Zustand des Menschen wird trotz aller Forschung niemals ausreichen, um dieses Ziel zu erreichen. Denn es kann nicht alle Probleme lösen, denen ein Mensch im Leben begegnen kann. Ihr Rat kann nicht alle Arten von psychischem und physischem Stress vermeiden und auch nicht dazu beitragen, alles und jeden im Leben richtig einzuordnen, aufgrund von begrenztem Wissen, Erfahrung, Weitsicht und Vorurteilen. Nur Allah, der Erhabene, besitzt dieses Wissen und hat es der Menschheit in Form des heiligen Koran und der Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, gewährt. Diese Wahrheit wird deutlich, wenn man diejenigen betrachtet, die ihnen gemäß den islamischen Lehren gewährten Segnungen nutzen und diejenigen, die dies nicht tun. Auch wenn Patienten in den meisten Fällen die wissenschaftlichen Grundlagen der verschriebenen Medikamente nicht verstehen und daher blind ihrem Arzt vertrauen, lädt Allah, der Erhabene, die Menschen ein, über die Lehren des Islam nachzudenken, um deren positive Auswirkungen auf ihr Leben zu erkennen. Er erwartet nicht, dass die Menschen den Lehren des Islam blind vertrauen, sondern dass sie ihre Wahrhaftigkeit anhand klarer Beweise erkennen. Dies erfordert jedoch, dass man sich den Lehren des Islam unvoreingenommen nähert. Kapitel 12, Jusuf, Vers 108. Sprich, dies ist mein Weg. Ich lade mit Einsicht zu Allah ein, ich und diejenigen, die mir folgen. Darüber hinaus kontrolliert Allah, der Erhabene, allein die spirituellen Herzen der Menschen, die Wohnstätte des Seelenfriedens. Er allein entscheidet, wer ihn erlangt und wer nicht. Kapitel 53 An-Naim, Vers 43.
und dass er es ist, der einen zum Lachen und Weinen bringt. Und es ist klar, dass Allah, der Erhabene, nur denen Seelenfrieden schenkt, die seine Segnungen richtig nutzen. Dies wird durch den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, und seinem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm erreicht. Kapitel 3, Ali Imran, Vers 132. Und gehorche Allah und dem Gesandten, auf dass du Barmherzigkeit erlangen magst. Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, bedeutet, gute Taten zu seinem Wohlgefallen zu vollbringen. Wer aus anderen Gründen handelt, wird von Allah, dem Erhabenen, nicht belohnt. Ein Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 3154, warnt davor. Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, bedeutet auch, die 3 Aspekte des heiligen Korans zu erfüllen. Erstens, ihn korrekt und regelmäßig zu rezitieren. Zweitens, ihn zu verstehen und drittens, aufrichtig danach zu handeln. Gehorsam gegenüber dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, bedeutet, sein Leben und seine Lehren zu lernen und danach zu handeln. Daher muss man sein mündliches Bekenntnis an den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu glauben, ihn zu lieben und zu respektieren, durch das Lernen und Handeln nach seinem Leben und seinen Lehren untermauern. Kapitel 3, Ali Imran, Vers 31. Sprich, wenn ihr Allah liebt, dann folgt mir, dann wird Allah euch lieben und euch eure Sünden vergeben. Und Allah ist allverzeihend und barmherzig. Und Kapitel 59 Al-Hescher, Vers 7. Und was auch immer der Gesandte euch gegeben hat, nehmt es, und was er euch verboten hat, davon lasst ab. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 80. Und sie sagen, das Feuer wird uns nur für wenige Tage erreichen. Sprich, habt ihr einen Bund mit Allah geschlossen? Allah wird seinen Bund niemals brechen. Oder sagt ihr etwa über Allah, was ihr nicht wisst? Und Kapitel 4 An-Nisa, Verse 150 bis 151. Wahrlich, diejenigen, die nicht an Allah und seine Gesandten glauben und zwischen Allah und seinen Gesandten unterscheiden wollen und sagen, wir glauben an die einen und verleugnen die anderen, und einen Mittelweg einschlagen wollen, das sind wahrlich die Ungläubigen. Und wir haben für die Ungläubigen eine erniedrigende Strafe bereitet. Und Kapitel 4 An-Nisa, Vers 80. Wer dem Gesandten gehorcht, hat Allah gehorcht. Und Kapitel 33 Al-Azab, Vers 21. Wahrlich, im Gesandten Allahs gab es für euch ein hervorragendes Vorbild für jeden, der seine Hoffnung auf Allah und den jüngsten Tag setzt und sich oft an Allah erinnert. Man muss seinen Charakter nach dem Vorbild seines gesegneten Charakters gestalten, um gute Eigenschaften wie Geduld, Dankbarkeit und Großzügigkeit zu entwickeln und negative wie Neid, Stolz und Gier aufzugeben. Dies wird zu innerem Frieden führen, da positive Eigenschaften zu einer positiven Denkweise führen. Wer das Leben und die Lehren des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, lernt und danach handelt, stellt sicher, dass man ihn nach außen hin korrekt darstellt. Wer dies versäumt, wird ihn unweigerlich falsch darstellen und so Nicht-Muslime und andere Muslime davon abhalten, die islamischen Lehren zu lernen und danach zu handeln. Eine falsche Darstellung wird auch dazu führen, dass die Außenwelt den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, kritisiert, wenn sie das schlechte Verhalten von Muslimen beobachtet. Dafür wird jeder Muslim zur Verantwortung gezogen, da es seine Pflicht ist, Allah, den Erhabenen, und seinen heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, nach außen hin korrekt darzustellen. Darüber hinaus werden sich die Völker der Vergangenheit, die behaupteten, ihre heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, zu lieben, ihnen im Jenseits nicht anschließen, da sie ihnen nicht in der Praxis folgten. Ebenso werden die Muslime, die dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien mit ihm, nicht in der Praxis folgen, ihm im Jenseits nicht anschließen. Stattdessen werden sie sich denen anschließen, denen sie im Diesseits praktisch folgten. Dies wird in einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4031, angedeutet. Wer Allah, dem Erhabenen, und seinem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, gehorcht, wird die ihm gewährten Segnungen richtig nutzen. Dies führt zu einem ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand und stellt sicher, dass man alles und jeden in seinem Leben richtig einordnet und sich gleichzeitig angemessen auf die Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts vorbereitet.
Dies führt zu innerem Frieden in beiden Welten. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 132. Und gehorche Allah und dem Gesandten, auf dass du Barmherzigkeit erlangen magst. Dies zeigt auch, wie wichtig es ist, den beiden Quellen der Führung, dem heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, aufrichtig zu gehorchen und alle anderen Quellen religiösen Wissens zu meiden. Je mehr man sich auf andere Quellen religiösen Wissens stützt, selbst wenn diese zu guten Taten führen, desto weniger wird man den beiden Quellen der Führung folgen, was wiederum zur Irreführung führt. Deshalb warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4606, dass jede Angelegenheit, die nicht in den beiden Quellen der Führung verwurzelt ist, von Allah, dem Erhabenen, abgelehnt wird. Je mehr man sich auf andere Quellen religiösen Wissens stützt, desto mehr wird man beginnen, Dinge zu tun, die den Lehren des Islam widersprechen. So führt der Teufel die Menschen Schritt für Schritt in die Irre. Beispielsweise wird einer Person in Schwierigkeiten geraten, bestimmte spirituelle Übungen durchzuführen, die den Lehren des Islam widersprechen und sie in Frage stellen. Da diese Person unwissend ist und sich auf andere Quellen religiösen Wissens stützt, tappt sie leicht in diese Falle und beginnt, spirituelle Übungen durchzuführen, die den Lehren des Islam direkt widersprechen. Sie beginnt sogar, Dinge über Allah, den Erhabenen und das Universum zu glauben, die den Lehren des Islam widersprechen, wie zum Beispiel der Glaube, dass Menschen oder übernatürliche Wesen ihr Schicksal bestimmen können, da ihr Wissen nicht aus den beiden Quellen der Führung stammt. Einige dieser fehlgeleiteten Praktiken und Überzeugungen sind eindeutig Unglaube, wie zum Beispiel die Ausübung schwarzer Magie. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 102. Nicht Salomon war ungläubig, sondern die Teufel waren ungläubig und lehrten die Menschen Zauberei und das, was den beiden Engeln in Babylon, Harut und Marut, offenbart wurde. Doch sie, die beiden Engel, lehren niemanden, ohne zu sagen, wir sind eine Prüfung, darum werdet nicht ungläubig durch Zauberei. So kann ein Muslim seinen Glauben verlieren, ohne es zu merken, da er die Gewohnheit hat, auf andere Quellen religiösen Wissens zurückzugreifen. Deshalb tritt man in die Fußstapfen des Teufels, wenn man auf religiöse Neuerungen zurückgreift, die nicht in den beiden Quellen der Führung verwurzelt sind. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 208. Ihr Gläubigen, nehmt den Islam vollständig an und folgt nicht den Schritten Satans. Er ist euch wahrlich ein offenkundiger Feind. In den folgenden Versen erklärt Allah, der Erhabene, einige Aspekte seines Gehorsams und des Gehorsams seines heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 133. Und beeile dich, die Vergebung deines Herrn zu erlangen. Da Allah, der Erhabene, von den Menschen keine Vollkommenheit verlangt, stellt er sicher, dass ihnen die Türen zur Reue und Besserung stets offen stehen. Doch man muss die gewährte Zeit nutzen und darf nicht zögern, seine Absichten, Worte und Taten zu korrigieren, da das Lebensende unbekannt ist und oft unerwartet eintritt. Zudem ist Reue nach dem Tod nicht mehr erlaubt. Kapitel 4 An-Nisa, Verse 17-18. Allahs Reue gilt nur denen, die aus Unwissenheit Unrecht tun und dann bald darauf bereuen. Ihnen wird sich Allah vergebend zuwenden, und Allah ist allwissend und weise. Reue hingegen gilt nicht denen, die so lange Böses tun, bis einer von ihnen beim Tod sagt, ich habe nun bereut, oder denen, die als Ungläubige sterben. Für sie haben wir eine schmerzhafte Strafe bereitet. Aufrichtige Reue bedeutet, sich schuldig zu fühlen und Allah, den Erhabenen, und alle, denen Unrecht zugefügt wurde, um Vergebung zu bitten, solange dies nicht zu weiteren Problemen führt. Man muss aufrichtig versprechen, die gleiche oder ähnliche Sünde nicht noch einmal zu begehen und alle verletzten Rechte gegenüber Allah, dem Erhabenen und den Menschen wiedergutzumachen. Aufrichtige Reue bewahrt davor, in derselben oder einer ähnlichen Sünde zu verharren und ermutigt dazu, die Segnungen, die einem gemäß den islamischen Lehren gewährt wurden, richtig zu nutzen. Dadurch erlangt man inneren Frieden in beiden Welten, indem man einen ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand erlangt, alles und jeden in seinem Leben richtig einordnet und sich angemessen auf die Verantwortung am jüngsten Tag vorbereitet. Diese Haltung bildet die Grundlage der Rechtschaffenheit, die in den Hauptversen erwähnt wird.
Kapitel 3 Eli Imran, Vers 133. Und beeile dich, die Vergebung deines Herrn zu erlangen und einen Garten, das Paradies, so weit wie die Himmel und die Erde, bereitet für die Rechtschaffenen. Allah, der Erhabene, hebt anschließend einige Merkmale der Rechtschaffenheit hervor. Es ist wichtig zu beachten, dass dies wiederum darauf hinweist, dass ein verbales Glaubensbekenntnis zum Islam nicht ausreicht, solange es nicht durch praktische Taten des Gehorsams und der Rechtschaffenheit untermauert wird. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 134. Die in guten wie in schlechten Zeiten auf dem Weg Allahs spenden. Dazu gehört, die einem gewährten Segnungen wie Energie, Zeit und Reichtum auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Um die richtige Haltung einzunehmen und dieses Verhalten in guten wie in schlechten Zeiten beizubehalten, muss man Dankbarkeit und Geduld zeigen. Dankbarkeit wird einen dazu ermutigen, Allah, dem Erhabenen, in guten Zeiten zu gehorchen, und Geduld wird einen dazu ermutigen, Allah, dem Erhabenen, in schwierigen Zeiten zu gehorchen. Dankbarkeit in den eigenen Absichten bedeutet, nur zu handeln, um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen. Dankbarkeit in den eigenen Worten bedeutet, Gutes zu sagen oder zu schweigen. Und Dankbarkeit in den eigenen Taten bedeutet, die einem gewährten Segnungen auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Darüber hinaus bedeutet Geduld, sich nicht über seine Worte oder Taten zu beschweren und fest im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu verharren und zu glauben, dass er nur das Beste für sie wählt, auch wenn dies für sie nicht offensichtlich ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch. Oder ihr liebt etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Wer sich in jeder Situation richtig verhält, wird die ständige Unterstützung und Barmherzigkeit Allahs, des Erhabenen, genießen, was wiederum zu innerem Frieden in beiden Welten führt. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 7500 empfohlen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 134. Die in guten wie in schlechten Zeiten auf dem Weg Allahs spenden. Wenn ein Muslim wirklich glaubt, dass sein gesamter Besitz Allah, dem Erhabenen, gehört, fällt es ihm leicht, seine Segnungen richtig zu nutzen, beispielsweise durch die Gnade Allahs, des Erhabenen, Almosen zu geben. Wer diese Haltung einnimmt, erkennt, dass er lediglich ein Darlehen zurückzahlt, das ihm Allah, der Erhabene, gewährt hat. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 254. Ihr Gläubigen gebt von dem aus, womit wir euch versorgt haben. Dieses Verhalten schützt auch davor, die eigene wohltätige Tat durch Stolz zunichte zu machen. Stolz lässt einen glauben, man tue Allah, dem Erhabenen, und den Bedürftigen einen Gefallen, indem man Almosen spendet. Doch so wie man einen Bankkredit ohne Stolz zurückzahlt, müssen Muslime erkennen, dass ihre Almosen eine Möglichkeit sind, den Kredit zurückzuzahlen, den Allah, dem Erhabenen, gewährt hat. Darüber hinaus tun die Bedürftigen dem Geber einen Gefallen, indem sie dessen Almosen annehmen. Die Bedürftigen sind für sie ein Mittel, um eine Belohnung von Allah, dem Erhabenen, zu erhalten, und ohne sie wäre dies unmöglich. Wer glaubt, seinen Reichtum durch Intelligenz und Stärke angehäuft zu haben, muss verstehen, dass auch diese Dinge von Allah, dem Erhabenen, gegeben wurden. Daher muss dieses Darlehen in Form von Segnungen wie Reichtum Allah, dem Erhabenen, zurückgegeben werden. Andernfalls droht ihm eine Strafe, die in dieser Welt beginnt und im Jenseits andauert. Wenn jemand Almosen spendet, handelt er nicht mit einem Bedürftigen, sondern mit Allah, dem Erhabenen. Wer aufrichtig mit Allah, dem Erhabenen, Geschäfte macht, kann sich eines unvorstellbaren Gewinns sicher sein, der ihm in dieser und der nächsten Welt zugutekommt. Dies wird in den Hauptversen, die wir hier besprechen, deutlich. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 245. Wer ist es, der Allah ein gutes Darlehen geben würde, damit er es ihm um ein Vielfaches vervielfachen kann? Geduld ist auch für den nächsten Aspekt der Rechtschaffenheit erforderlich, der in den besprochenen Hauptversen erörtert wird. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 134. Und die ihren Zorn unterdrücken.
Dieser Vers bedeutet nicht, dass ein rechtschaffener Mensch keinen Zorn empfindet, denn Zorn ist eine angeborene Eigenschaft, die selbst die heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, kannten. Tatsächlich ist Zorn eine nützliche Eigenschaft, wenn er kontrolliert und richtig eingesetzt wird, beispielsweise in Situationen der Selbstverteidigung. Der Islam lehrt die Menschen, ihren Zorn zu kontrollieren, um keine Sünden zu begehen, indem sie Allah, dem Erhabenen, durch ihre Worte oder Taten ungehorsam sind. Beispielsweise sollte ein wütender Mensch schweigen und erst sprechen, wenn sein Zorn ihn verlassen hat. Man sollte die Situation verlassen, in der man sich befindet, wenn man wütend ist, und erst zurückkehren, wenn man sich beruhigt hat. Worte können oft schädlicher sein als Taten. Daher ist es wichtig, die eigene Sprache zu kontrollieren, insbesondere wenn man wütend ist. Um seine Handlungen zu kontrollieren, muss ein wütender Mensch eine inaktive Körperhaltung einnehmen. Das heißt, wenn er steht, sollte er sich hinsetzen, und wenn er sitzt, sollte er sich hinlegen, bis er sich beruhigt hat. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sunan Abu Dawud Nummer 4782 zu finden ist. Eine Person sollte den negativen Auswirkungen von Wut entgegenwirken, indem sie lobenswerte Eigenschaften wie Geduld, Nachsicht und Vergebung annimmt, die in den islamischen Lehren erörtert werden, und die negativen Eigenschaften, die in den islamischen Lehren erörtert werden, wie b. obszöne Sprache aufgibt. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 134. Und die den Zorn zügeln und den Menschen vergeben. Wenn man lernt, seinen Ärger zu kontrollieren und im Einklang mit den Lehren des Islam zu sprechen und zu handeln, fällt es einem leichter, anderen zu vergeben. Anderen um Allahs Willen zu vergeben, ist eine große Tat, denn es führt zu ihrer eigenen Vergebung. Kapitel 24 An-Nur, Vers 22. Und lass sie vergeben und nachsehen. Möchtest du nicht, dass Allah dir vergibt? Man muss immer bedenken, dass Menschen keine Engel sind und daher zwangsläufig Fehler machen, genau wie sie selbst. Und so wie sie sich wünschen, dass Allah, der Erhabene, und die Menschen ihre Fehler verzeihen, sollten sie lernen, auch die Fehler anderer zu vergeben. Es ist verständlich, dass es einem Menschen schwerfällt, anderen in einem andauernden Problem zu vergeben, wie zum Beispiel einer Behinderung nach einem Verkehrsunfall. Wenn man sich auch in diesem Fall um Vergebung bemüht, wird die Belohnung größer ausfallen. Aber auch in Fällen, in denen das jemandem angetane Unrecht nicht andauert, sollte man anderen vergeben und keinen Groll hegen. Wer solchen Groll hegt, sollte fürchten, dass Allah, der Erhabene, seine Taten am Tag des jüngsten Gerichts genau unter die Lupe nimmt, so wie er die Fehler der Menschen in dieser Welt genau unter die Lupe genommen und daran festgehalten hat. Wer am Tag des jüngsten Gerichts genau unter die Lupe genommen wird, wird bestraft. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 103 bestätigt. Abschließend ist es wichtig zu beachten, dass Vergebung auch bedeutet, sich vor dem Schaden anderer zu schützen, damit sich die Geschichte nicht wiederholt. Geduld und Vergebung bedeuten nicht, eine passive Haltung einzunehmen, bei der man zulässt, dass andere einem Unrecht zufügen und selbst keine Maßnahmen ergreift, um sich vor erneutem Schaden zu schützen. Diese passive Haltung hat nichts mit den Lehren des Islam zu tun. Beispielsweise muss eine Frau, die von ihrem Mann körperlich misshandelt wird, Maßnahmen ergreifen, um sich und ihre Kinder zu schützen, selbst wenn dies bedeutet, die Polizei zu rufen und ihn zu verlassen. Nachdem sie sich und ihre Kinder vor seinem Schaden geschützt und ihr Leben weitergeführt hat, kann sie in dieser Welt, durch den Staat und am Tag des jüngsten Gerichts Gerechtigkeit bei Allah, dem Erhabenen, suchen. Doch wenn sie ihm um Allahs Willen seine vergangenen Fehler ihr gegenüber vergeben kann, führt dies zu ihrer Vergebung. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 134. Und Allah liebt die, die Gutes tun. Dies macht deutlich, dass göttliche Liebe durch Gehorsam erlangt wird, nicht nur durch ein verbales Glaubensbekenntnis. Je beharrlicher man Gutes tut und die empfangenen Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig nutzt, desto mehr göttliche Fürsorge, Liebe und Schutz erfährt man in beiden Welten. Dies garantiert inneren Frieden in beiden Welten. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, und dabei gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben ermöglichen, und wir werden ihnen ihren Lohn im Jenseits ganz gewiss entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten.
Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass göttliche Liebe und Fürsorge nicht bedeutet, dass alle Gebete und Wünsche in dieser Welt erfüllt werden oder dass man Schwierigkeiten aus dem Weg geht. Es bedeutet, dass Allah, der Erhabene, einem in jeder Situation, ob in guten wie in schlechten Zeiten, Seelenfrieden gewährt, solange man ihm treu bleibt. Kapitel 3, Ali Imran, Vers 134. Und Allah liebt die, die Gutes tun. Da es keine Grenzen für das Gute gibt, gibt es auch keine Ausreden. Gutes zu tun bedeutet, die empfangenen Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig zu nutzen und kann daher von jedem erreicht werden, unabhängig davon, wie viele oder wenige weltliche Dinge ihm von Allah, dem Erhabenen, gewährt wurden. Kapitel 3, Ali Imran, Vers 135. Und diejenigen, die eine Unmoral begehen oder sich selbst Unrecht tun. Dies könnte sich auf große und kleine Sünden beziehen. Sünden wurden klassifiziert als geringfügig und schwerwiegend. Viele verschiedene Dinge wurden diskutiert, um schwere und geringfügige Sünden zu klassifizieren. Beispielsweise wird jede Sünde, die von der islamischen Regierung bestraft wird, als schwerwiegende Sünde definiert. Und jede Sünde, die mit der Hölle, dem Zorn oder dem Fluch Allahs des Erhabenen in Verbindung steht, gilt als schwerwiegende Sünde. Darüber hinaus kann das Beharren auf geringfügigen Sünden dazu führen, dass diese zu schwerwiegenden Sünden werden. Schwere Sünden werden nur durch aufrichtige Reue vergeben, während geringfügige Sünden durch das Vermeiden schwerer Sünden und rechtschaffene Taten getilgt werden können. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 31. Wenn ihr die großen Sünden vermeidet, die euch verboten sind, werden wir euch eure kleineren Sünden nehmen. Die islamische Lehre vermeidet bewusst die Auflistung schwerer und leichter Sünden, damit Muslime wachsam bleiben und jede begangene Sünde als schwere Sünde betrachten. Würde den Menschen eine Liste zur Verfügung gestellt, würden viele von ihnen zweifellos auf kleineren Sünden beharren, da sie diese für unbedeutend hielten. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 135. Und diejenigen, die eine Unmoral begehen oder sich selbst Unrecht tun. Dies zeigt auch, dass man, wenn man eine Sünde begeht, in Wirklichkeit nur sich selbst Unrecht tut, auch wenn einem dies nicht klar ist. Der unendliche Status Allahs des Erhabenen ändert sich nicht, ob man ihm gehorcht oder nicht. Je mehr man die Segnungen missbraucht, die einem gewährt wurden, desto unausgeglichener wird der geistige und körperliche Zustand, desto mehr wird man alles und jeden in seinem Leben vernachlässigen, und desto weniger wird man sich praktisch auf die Verantwortung am jüngsten Tag vorbereiten. Dies wird einem nur Stress, Ärger und Schwierigkeiten in beiden Welten bereiten, selbst wenn man weltlichen Luxus genießt. Kapitel 9 Et-Tafba, Vers 82. So lasst sie ein wenig lachen und dann viel weinen als Entschädigung für das, was sie verdient haben. Kapitel 20 Taha, Verse 124 bis 126. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird wahrlich ein bedrückendes Leben bevorstehen, und wir werden ihn am Tage der Auferstehung blind wieder auferstehen lassen. Er wird sagen, mein Herr, warum hast du mich blind wieder auferstehen lassen, wo ich doch sehend war? Er wird sagen, so kamen unsere Zeichen zu euch, doch ihr habt sie vergessen, und so werdet ihr heute vergessen sein. Wer einem anderen Unrecht tut, wird zudem zur Rechenschaft gezogen, sofern ihm das Opfer nicht vergibt. Im Jenseits wird man gezwungen sein, seine guten Taten den Opfern gleichzustellen und, falls nötig, deren Sünden auf sich zu nehmen, bis Gerechtigkeit herrscht. Dies kann durchaus dazu führen, dass der Übeltäter in die Hölle geworfen wird. Davor warnt ein Hadith in Sahih Muslim, Nummer 6579. Daher muss man es vermeiden, Sünden um seiner selbst willen zu begehen, egal ob es sich dabei um eine Verletzung der Rechte Allahs, des Erhabenen, oder der Menschen handelt. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 135. Und diejenigen, die, wenn sie eine Unmoral begehen oder sich selbst Unrecht zufügen, Allahs gedenken und um Vergebung für ihre Sünden bitten. Und wer kann Sünden vergeben außer Allah? Und die nicht bei dem bleiben, was sie getan haben, obwohl sie es wissen. Wie bereits erwähnt, verlangt Allah, der Erhabene, keine Perfektion von den Menschen. Er erwartet vielmehr von ihnen, dass sie ihm gehorchen und, wenn sie eine Sünde begehen, aufrichtig bereuen und ihr Verhalten ändern. Aufrichtige Reue bedeutet, sich schuldig zu fühlen und Allah, den Erhabenen,
und alle, denen Unrecht widerfahren ist, um Vergebung zu bitten, solange dies nicht zu weiteren Problemen führt. Man muss aufrichtig versprechen, die gleiche oder ähnliche Sünde nicht erneut zu begehen und alle verletzten Rechte gegenüber Allah, dem Erhabenen und den Menschen wiedergutzumachen. Darüber hinaus räumt dieser Vers mit dem falschen Konzept des Wunschdenkens auf, wonach man in seinem Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, verharrt und annimmt, dadurch seine Gnade und Vergebung zu erlangen. Wahre Hoffnung hingegen beinhaltet das Streben nach Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, was bedeutet, die empfangenen Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig zu nutzen, sein Verhalten zu ändern und dann auf die Gnade und Vergebung Allahs des Erhabenen in beiden Welten zu hoffen. Dieser Unterschied wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2459, erörtert. Man muss diesen Unterschied also erkennen und sicherstellen, dass man wirklich auf die Gnade und Vergebung Allahs des Erhabenen hofft und Wunschdenken vermeidet, da dies im Islam wertlos ist. Allah, der Erhabene, garantiert dann Vergebung und Erfolg in beiden Welten denen, die die in den islamischen Lehren beschriebenen Eigenschaften der Rechtschaffenheit annehmen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 136. Ihr Lohn ist die Vergebung ihres Herrn und Gärten durch die Bäche fließen. Darin werden sie ewig verweilen. Und ausgezeichnet ist der Lohn derer, die arbeiten. Doch wie bereits erwähnt, macht Allah, der Erhabene, in diesem Vers deutlich, dass diese Belohnung denjenigen zusteht, die ihr mündliches Glaubensbekenntnis durch gute Taten in die Tat umsetzen. Wie bereits erwähnt, ist es wichtig zu verstehen, dass Glaube wie eine Pflanze ist, die durch Gehorsam genährt werden muss, um zu gedeihen und zu überleben. So wie eine Pflanze, die keine Nahrung, wie beispielsweise Sonnenlicht erhält, stirbt, so kann auch der Glaube eines Menschen sterben, der ihn nicht durch Gehorsam nährt. Dies ist der größte Verlust. Über 500 kostenlose E-Books, Hörbücher, Infografiken, Podcasts und Blogs auf unserer Website verfügbar: www.shakepot.com